Optimistisches Wetterlied mit der Isabelle Grüßemeier auf France Bleu Elsass, 3/4. France Bleu Elsass. Jeden Tag auf France Bleu Elsass schauen wir, was los ist im Ländl mit Leuten, wie sie organisieren. Zum Beispiel gehen wir heute morgen auf Mulzen, dann ist ein Treffen, wie der ganze Sommer ist Rendezvous gegeben hat in Mulzen am Marieplatz. Aber es ist nur ein bisschen bis am 21. September. Und wir reden davon mit dem Maurice Lanois. Bonjour Maurice. Bonjour. Maurice, ihr seid hier schon einmal von dem Treffen zu reden, Nocturne Art et Terroir. Denn ihr werdet dort sein, aber ihr werdet dort sein als was? Also ich bin dort, wie manche von meinen Kollegen, als Schriftsteller. Das ist aber meine erste Bücher. Manche von ihnen haben schon ein paar Bücher geschrieben. Also haben wir ein Buch ausgebracht. Man wäre es vorstellen in ein paar Minuten. Wie heisst es? Das heisst Fable à la Noix. Ich kann jetzt nicht sagen, Nussfable, das will nichts heißen. Denn ihr heisst Lanois, gell? Ich heiße Lanois. Sie kennen schlechte Fabel, gell? Nein. Ein Richterspiel, wie das du gemacht hast. Ja. Genau, wenn wir ein bisschen unsere Gesellschaft beobachten, noch findet man bald so Geschichten, wie man darüber erzählen kann, nachher. Und nachher eine Moral oder manchmal 2 Moralen. Bei mir findet man öfters ein paar Moralen. Dann will ich jetzt ein Beispiel nehmen, wenn ich darf. Cigale et Fourmi von La Fontaine. Ja. Es gibt viele Lieder dort, wie Cigale sind. Und nun zeigt man sie mit dem Finger nicht. Ja, die sollten ein bisschen aufpassen mit ihrem Geld, nicht etc. D'accord, c'est schwur, das ist Cigale et Fourmi. Aber nur eine Fourmi zu sein, weil wir sagen, ganz nicht alles auf Zeit machen und Geld sparen und dann stirbt man doch. Voilà. Ist das nicht aber Moral? Also, weil wir sagen, manchmal ist die Moral doppelt. Das werden wir uns erzählen. Ihr werdet uns ein bisschen vorstellen, was ihr noch macht. Denn ihr habt nicht nur das Buch geschrieben, ihr seid mehr ein bisschen in der Musik, habt ihr mir verraten vorher. Viel mehr noch zu kommen. Aber das werden wir uns sagen auf France Bleu Elsass. Und natürlich auch sagen, was los ist in Mulzen und dem Fridi mit Nocturne Art et Terroir. Das soll es heute morgen auf ihrem Sender auf Elsassisch noch Noir Désir. France Bleu Elsass. Sombreros de la mer qui ont su traverser les océans du vide, à la mémoire de nos frères dont les sanglots si longs faisaient couler l'acide. Always lost in the sea. Always lost in the sea. Tout part toujours dans les flots, fond des nuits sereines, ne vois-tu rien venir? Les naufragés et leurs peines qui jetaient l'encre ici et arrêtaient d'écrire. Always lost in the sea. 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 Qu'on crève un abcès, c'est le poison qui coule. Certains nageaient sous les lignes de flottaison intimes à l'intérieur des poules. Oh, sombreros de la mer qui ont su traverser les océans du vide, à la mémoire de nos frères dont les sanglots si longs faisaient couler l'acide. Always lost in the sea. Always lost in the sea.
Au sombrero de la mer auf France Bleu Elsass mit Noir Désir. Es ist noch kein Aperitivzeit für den Mer, es ist noch kein Elfen mit Moos normalerweise und natürlich sowieso mit Moos und Ziel. Ohne Moos kann man aber lesen, das ist auch gesund für Gescheitheit. Der Doktor kann nichts anderes verschreiben. Für das sind wir mit dem Maurice Lanois, wie mit uns ist. Ihr habt ein Buch Rüske gebraucht. Wie sind ihr darauf gekommen? Denn ihr habt zuerst Musik im Herz gehabt, bevor ihr es noch geschrieben habt. Ja, ich mache Musik und Gesang, besonders schon lang. Was für Musik? Also, je suis un peu éclectique. Das weiß ich nicht, wie man sagt. Ja, also, ein bisschen alles. Ja, das will heißen, ich habe viel Gesang gemacht. Ich bin Chorleiter, schon ein paar Chor gehabt zu leiten und jetzt da habe ich ein Chor in Mulzen, wie Adomisol heisst. Das sind Lieder, wie viel vom Enseignement kommen. Ich komme selber vom Enseignement, nicht? Nur ist es ein bisschen normal gewesen. Das ist eine von meinen Seiten. Ich habe eine andere Seite. Ich komponiere auch viel Lieder für die Jungen. Ich habe viel für die Kirche geschrieben, 2 Oratorio zum Beispiel. Und etwas wie ich für dich interessiert, ich kenne sicher, ganz sicher, den Cabaret La Boutique, ja, Cabaret bilingue La Boutique von Yves Grandidier. Ja, wenn wir uns inladen bei uns auf France Bleu Elsass, ja. Voilà, und dann schreibe ich die Musik seit 24 Jahren. Ah, aber voilà, das haben wir auch nicht gewusst. Und dann noch ein Song auf Elsassisch auch schon geschrieben, persönlich so Liedle oder auf Elsassisch habe ich es probiert, ja. aber ich bin nicht so alles. Ja, aber ihr habt es probiert. Ich habe es probiert, ja. Ja. Und von der Musik sind ihr zum Schreiben gekommen mit den Fables, les Fables à la Noix. Das ist ein Wörterspiel, gell? Und ja. Maurice Lanois ist das, von dem wir gerade gekommen sind. Und was sind denn das für Fables? Sind das Fables, wie es schon gegeben hat, oder habt ihr sie geschrieben? Also, erstens müssen wir sagen, es gibt viel Lied wie Fables, nicht? Aber es gibt nicht viel wie Fables schreiben. Weil es sind viel wie übersetzen. Ja, und anders Fabeln kann man auch. Nicht? Also, was ich jetzt will sagen, ist, dass wir für Fabeln zu schreiben, müssen wir schon die Gesellschaft gut beobachten. Nachher Geschichten inventieren. Ja. Geschichten. Und wenn man die Idee hat, davon, nur wird es versifiziert, gereimt, wie der La Fontaine es gemacht hat. Und nachher gibt es eine Moral. Oder manchmal, bei mir gibt es manchmal mehrere Moralen. Aber das werden uns zeigen bei Mulzen, Nocturne, Arrêt Terroir, mit ihrem Buch Maurice Lanois, Fable à la Noix, wird ihr sind. Und ihr werdet uns ein bisschen mehr verraten in unserem nächsten Rendezvous mit 9h50 le matin. Mit Armand Geber wird zuerst ein bisschen anders drauf gemacht. Heve, heve. France Bleu Elsass. France Bleu. Heva, heva, heva denne Mann. Heva, heva, heva denne Mann. Heva denne Mann, der hat ein Wuchstimmsack, ein Wuchstimmsack, ein Wuchstimmsack. Heva denne Mann, der hat ein Wuchstimmsack, der hat ein Wuchstimmsack. Heva denne Mann, der hat Brot im Sack, Brot im Sack, Brot im Sack. Heva denne Mann, der hat Brot im Sack, der hat ein Brot im Sack. Heva, heva, heva denne Mann. Heva, heva, heva denne Mann. Heva denne Mann, der hat ein Messer im Sack, ein Messer im Sack, ein Messer im Sack. Heva denne Mann, der hat ein Messer im Sack, der hat ein Messer im Sack. Heva, heva, heva denne Mann. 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 Heva denne Mann, der hat zijn of dem Sack, zijn of dem Sack, zijn of dem Sack. Heva denne Mann, der hat zijn of dem Sack, der hat das zijn of dem Sack. Heva denne Mann, der hat Bruder im Sack, Bruder im Sack, Bruder im Sack. Heva denne Mann, der hat Bruder im Sack, der hat ein Bruder im Sack.
Heven den Mann, der Armorgeber, heven noch fest mit unserem Spruch auf francebleuelsass.fr. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Jonathan Val qui nous présente une nouvelle fête. Bonjour Jonathan. Guten Morgen Hervé, guten Morgen Nola. Dites-moi, vous passez votre temps à promouvoir les fêtes à France Bleu Elsass. Vous ne pensez qu'à ça. Mais oui, mais les fêtes, c'est là où il y a les belles choses, les bonnes choses à goûter, à manger et à voir et à apprendre des Smorremirkern, comme par exemple la nocturne Art et Terroir à Molsheim, où on en parle ce matin sur France Bleu Elsass avec notre invité Maurice Lannoy. Bonjour. Bonjour. Iron zum Beispiel, du auf den Treffen uns ihr will es vorstellen, du heute Morgen Art et Terroir. Was ist das zusammen schon einmal? Ja, das kann schon zusammenpassen, nicht? Erstens ist Kunst, kann auch Tradition sein. Und ich denke, wenn die kleinen Producteurs, wie wir hier haben, Bio, la plupart du temps, d'ailleurs pratiquement que ça, wenn wir die Producteurs haben, wenn wir die Schriftsteller haben, und ich rede noch ein bisschen davon nachher, wenn die zusammenkommen, ist für jeder ist ein bisschen Kunst dabei. Und für jeder ist ein bisschen Tradition auch dabei. Also ist es eine Mischung von dem. Es ist ein Lebensort, wenn man so will. Wer hat die Idee gehabt, ihr? Also, nein, die Idee die kommt von einer Frau von Molse, die heißt Nadja. Und die Frau ist unser Chef und auch unsere Mama. Die ist Libraire in Molse. Pourquoi pas un livre, ja, in der Pourquoi pas un livre in der Straßburger Straße, Nummer 7. Sie ist eine wirkliche Hehl vom Alibaba da drinnen. Sie ist ein klein, aber findest alles. Und wenn du es nicht findest, Nadja findest. Und da wir noch sogar Nocturne, dass es länger dauert mit Art et Terroir. Was kann man denn da alles sehen? Schon einmal Schriftsteller wie kommen? Also, Schriftsteller, was Kunst ist jetzt. Und wir können Maler haben, Fotografen. Und ich würde jetzt gerne sagen, welche meine Kollegen sind von diesen Schriftstellern. Also Edith Marc, Martin Boncourt, Frédéric Bach, Christoph Kaiser, der Jan Koblot, je ne sais plus quoi, mais c'est einer von Molse, und ich selber. Und voilà, und es ist uns vorgekommen, schon mit einem Mikro in den Lied ein bisschen so Extrakte rauslesen von unseren Büchern. Und das gefällt den Lied. Voilà, wir probieren es, dass es ein bisschen lebendig wird. Und muss man da auch noch kommen? Wie muss man da an für die Nocturne? Da müssen wir auf den Merieplatz von Molse, direkt neben dem Metzig. Nicht? Und da haben wir unsere Bücher, da haben wir wir sind nicht allein, da ist auch noch Terroir. Alle sind da also gefühlt. Und was ist Terroir? Das sind kleine Produkteure, Bio. Und ich kann nicht sagen, was man da finden kann. Ich zum Beispiel habe schon Honig gekauft, Sirup. Und da gibt es auch Früchte, Wurst, Käse und noch viele andere Naturprodukte. Ah bah gute Sache. Alors il faudra donc aller à ces nocturnes Art et Terroir. C'est encore jusqu'au 21 septembre. RAV, jede Freitag, chaque vendredi, place de l'Hôtel de Ville à Molsheim, où Maurice Lannoy sera bien sûr aussi avec son livre Fable à la noix. Merci Jonathan. Bonne journée à vous. Puis je vous rappelle que si vous voulez écouter Jonathan, c'est sur internet sur francebleuelsass.fr. La politique. France Bleu Elsass. Maurice Lannoy, vielmals merci, dass ihr zu uns gekommen sind. Natürlich sind noch viele Sachen, wie wir nicht vielleicht erwähnt haben, denn es sind viele Lieder